Sie sind die große Attraktion im Zoo der chinesischen Stadt Sitiha. Fünf kleine Tigerbabys, geboren Anfang Dezember. Konkret handelt es sich um sibirische Tiger und die haben nur selten gleich fünf Junge auf einmal. Auch kommt es nicht oft vor, dass alle überleben. Aber bisher geht es den kleinen gut, meldet der Zoo.